Monolithic Power Systems ist ein führender Anbieter von Halbleitern und befindet sich gerade in einer wirklich historischen Korrektur. Herzlich willkommen auf dem Börsenparkett. Wir schauen uns heute mal MPS genauer an. Ja, man entwickelt integrierte Schaltkreise mit einem Schwerpunkt auf stromsparende Leistungselektronik und auch eine Analogtechnologie. Die haben ein echt breites Produktportfolio. Die Produkte umfassen Spannungswandler, Laderegler, LED-Treiber, Sensoren und ICEs für Stromversorgungslösungen und zahlreichen Anwendungen. Und man bedient da in erster Linie Branchen wie zum Beispiel die Automotive-Industrie, Rechenzentren, Konsumgüterelektronik, aber auch Industrieautomation und die Telekommunikation. Ja, MPS hat da eine echt starke Innovationskraft und man setzt da auf proprietäre Technologien und ein innovatives Design, um dann diese energieeffizienten und kompakten Lösungen bereitstellen zu können. MPS hat auch einen globalen Fokus, also man hat eine starke internationale Präsenz mit Kunden in Asien, Europa und Nordamerika, ja, wo natürlich die Halbleiternachfrage in diesen Wachstumsmärkten eine wichtige Rolle spielt. Man hat sich da auch schon eine starke Historie aufgebaut und es ist auch kein kleines Unternehmen mehr. Ja, jetzt ist die Aktie auch stark gefallen in den letzten Wochen und Monaten aufgrund von ja, ein paar Gerüchten rund um Nvidia und da werde ich jetzt gleich auch drauf eingehen, auf diese ganzen neuen Entwicklungen rund um Monolithic Power Systems. Also die Produkte, die sind wirklich sehr stark und breit gefächert. Wir können uns das alles mal anschauen, was für Produkte die Monolithic Power Systems hier so anbietet. Also man hat einerseits so Solarprodukte, aber baut natürlich auch ganz klassisch hier so einzelne Halbleiter. Zum Beispiel hier Power Management ist nur eine kleine Sparte, die hier Monolithic Power Systems hat. Da geht es sowas wie Switch Converter, Regulatoren, Power Supplies, Power Protection, aber auch alles im Smart Home Bereich, Mobiles, Wireless, auch groß, eben, wie wir schon gehört haben, im Automotive Sektor aufgestellt. Jetzt vielleicht mal kurz zu diesen Gerüchten als erstes. Also Monolithic Power Systems ist ja doch jetzt vom Kurs her relativ stark eingebrochen, nachdem jetzt hier Gerüchte rausgekommen sind, dass sie in der nächsten Pipeline von Nvidia, also mit dem Produkt Blackwell, möglicherweise nicht mehr den Zuschlag erhalten. Und auf diese Nachrichten hinweg ist Monolithic Power Systems stark abgestürzt und ja, man sagt jetzt, oder die Gerüchte sind jetzt, dass Monolithic Power Systems bei ihren Chips und Modulen ja Performance-Probleme hat und dass sich deswegen Nvidia nicht mehr bei Monolithic Power Systems die Produkte kaufen wird, sondern dass sie jetzt eben bei dem japanischen Hersteller Renesas und ja in Deutschland von Infineon kaufen werden. Also dass sie weiterhin hier bei dieser B200 Allokation mit dabei sind, aber bei diesen stärkeren Chips, die dann die höhere Wattanzahl haben, nicht mehr mit dabei sind und dass da dann eben die Konkurrenz jetzt hier den Zuschlag bekommen hat und das soll wohl an irgendwelchen Problemen liegen, die Monolithic Power hat. Ist jetzt nicht bestätigt worden vom Unternehmen an sich. Und das ist jetzt eben alles hier für 2025, spielt das eine große Rolle, ob Monolithic Power System hier weiterhin Teil ist von den Produkten von Nvidia oder eben nicht. Und das Ganze hat hier Edgewater gesagt. Also Edgewater geht davon aus, dass hier Nvidia nicht mehr auf Monolithic Power Systems Produkte setzen wird und das wäre natürlich schon ein wirklicher schlechter News für Monolithic und würde natürlich auch rechtfertigen, warum der Kurs so stark zurückgeht. Es gibt Gerüchte oder es gibt Informationen, dass Monolithic Power System in einem Call mit Analysten am 11. November gesagt hat, dass es da keine Performance-Probleme gibt und dass sie weiterhin ja, Teil der Materialien von Nvidia sein werden. Aber es gibt da keine öffentliche Statement vom Unternehmen oder ähnliches. Also es ist jetzt wirklich nur so schon wieder Gerüchte. Also es fehlt einfach eine Aussage vom Unternehmen, ob es jetzt stimmt, ob es nicht stimmt. Es schwirrt einfach so ein bisschen was im Markt rum. Ich würde jetzt im Moment eher mal dazu tendieren, dass es stimmt, weil wenn es nicht stimmen würde, da könnte man halt auch einfach als Unternehmen mal ein Statement dazu machen, dass das ganz klar widerlegt. Ja, und im Kurs sehen wir eigentlich auch, dass da noch keine Entscheidung getroffen wurde in irgendeine Richtung. Also der Markt geht jetzt im Moment eher davon aus, dass Monolithic Power Systems diesen Großkunden verloren hat. Wenn das natürlich sich
sich als falsche Annahme herausstellen sollte, dann wäre das natürlich gerade ein wirklich wahnsinnig guter Kauf bei diesem starken Kursrutsch. Wir werden uns aber den Chart dann noch anschauen. Ja, Monolithic Power Systems waren in den letzten Jahren eine echt starke Wachstumsaktie. Alleine von den Jahren 2020 bis 2023 sind wir mit 29,2% gewachsen im CAGR. Also das ist wirklich richtig starker Return, der hier Monolithic Power Systems hingelegt hat. Es ist eben eine Halbleiteraktie, die einen wirklich starken Aufwind auch hatte in den letzten 4, 5 Jahren. Der Umsatz ist diversifiziert auf hier ja, so Amerika, Europa, Asien, also China mit 35%, aber an sich ein relativ schöner geografisch verteilter Revenue-Mix. Wir sehen, dass jetzt hier die Endmarkets sich unterteilen in Enterprise Data, dann so Speicher und Computing, dann eben Automobilsektor, Kommunikation, Endkonsumenten, aber auch Industrial. Also auch hier hat man einen relativ schönen, diversifizierten Endmarkt. Hier sieht man nochmal so einzelne Bereiche, in denen hier Monolithic Power Systems mit drinnen steckt. Was zum Beispiel ganz nett ist, man hat auch einzelne Module und Chips in den Xbox Series X zum Beispiel verbaut, ist aber auch hier in Automotive stark mit drinnen oder auch in der Robotik. Also man ist hier nicht abhängig von einem einzigen Produkt, sondern ist da wirklich schön aufgestellt. Man hat eben hier über 4000 Produkte. Und das führt natürlich schon dazu, dass Monolithic Power Systems eine gute Marktposition hat. Aber man muss halt trotzdem sagen, dass die Abhängigkeit von Nvidia schon eine Rolle spielt. Wir wissen ja alle, Nvidia ist ein wirklich großer Wachstumstreiber. Und wenn jetzt Monolithic Power Systems diesen Auftrag nicht mehr hat, dann ist da schon ein gewisser Bewertungsabschlag einfach gerechtfertigt. Und ja, sie gehen jetzt hier auch weiter davon aus, dass die Entwicklung der eigenen Produkte stark weiter steigen wird, was natürlich auch ein guter Indikator dafür ist, wie sich Monolithic Power Systems in den nächsten Jahren entwickeln wird. Hier sehen wir mal so ein paar Standpunkte von Monolithic. Also man ist auch zum Beispiel in Freiburg und in München ansässig, in Deutschland. Es ist ein globales Unternehmen. Hier so ein paar Computing-Bereiche, also CPU-Power, DDR-Power, auch natürlich in diesen Racks mit drinnen, aber auch Datacenter. Das ist jetzt eben der Bereich, der für Nvidia eine große Rolle spielt und da hat man natürlich eine starke Entwicklung und hier geht man eben auch davon aus, dass sich der von 2023 bis 2028 mehr als verdoppeln soll, dieser Artificial Intelligence Market, was natürlich auch ein guter Wachstumsmarkt ist für Monolithic Power Systems. Dann sehen wir hier mal so einen CPU-Server, GPU-Server und MPS ist natürlich ja auch im starken Wachstum und kann sich jetzt hier in der Solution Size, also in der Größe der Lösungen immer weiter minimalisieren und das ist natürlich auch eine gute Voraussetzung für Monolithic Power Systems, dass man eben hier in Research and Development so ja, gut investiert hat, dass man jetzt hier mit dem Markt eine ja, Marktführerschaft hat im Moment. Ob sich das jetzt weiter so fortsetzen wird, ist jetzt noch offen, werden wir sehen. Auch beim Automotive Revenue haben wir echt ein gutes Wachstum, also von 2020 auf 2023 eine Vervierfachung. Also da scheint das Unternehmen auch eine gute Sparte gefunden zu haben in diesem Automotive-Sektor, wo sie auch ja, gute Ergebnisse erzielen kann. Wir wissen ja, dass Automotive im Moment eher Schwierigkeiten hat, aber sie sind halt hier in so digitalen Cockpit und alles, was so Lichtmaschinen angeht und der Elektrifizierung, da sind sie jetzt eben stark aufgestellt und das spielt natürlich auch eine große Rolle jetzt bei den ja, zukünftigen Entwicklungen rund um autonomes Fahren und generell die Elektrifizierung von Autos. Hier nochmal so ein kleiner Ausschnitt von den Produkten, die man hier macht für die Automobilbranche. Also sehr spannend, wenn das noch genauer interessiert, kann sich das gerne mal anschauen. Wir sehen hier auch so Satellitensachen im Kommunikationsumfeld, aber auch sowas wie Solar- und Windenergie, Megawatt-Batterie, Speicher fertigt man hier auch. Also es ist echt ein wirklich breit diversifiziertes Unternehmen, gefällt mir gut. So, bevor wir jetzt mal auf den Qualitätscheck kommen, wenn dir dieses Video gefällt und generell du mehr Videos von mir sehen möchtest zu wirklich interessanten, spannenden Dauerläufern, lass doch gerne ein Abo für diesen Kanal da. Daumen nach oben auf jeden Fall nicht vergessen. Es freut mich immer extrem. Natürlich Glocke anmachen, dann spielt dir der Algorithmus auch keinen Streich und du siehst alle Videos von mir und verpasst keins. Schauen wir mal in den Qualitätscheck. Score 14 von 15 Punkten, also sehr gut. Wir kriegen nur einen Punkt
Abzug bei der Volatilität aufgrund des starken Kursrutsches jetzt eben in den letzten Wochen und Monaten. Ansonsten wirklich so stark. Also Earnings per Share Wachstum in den letzten 5 Jahren 29% und beim Umsatzwachstum haben wir 25%. Es ist eben Halbleiterunternehmen. Das ist jetzt ja, eigentlich gar keine Unnormalität mehr, die jetzt hier gezeigt wird. Keine Anomalie mehr. Also die ganzen Halbleiteraktien sind ja schon wirklich gut gewachsen und da ist Monolithic Power Systems keine Ausnahme. Wenn wir uns die aktuelle Bewertung anschauen, auf Basis des Umsatzes der letzten 3 Jahre, haben wir jetzt im Moment eine sehr spannende Situation. Wir sind nämlich genau fair bewertet. Auf Basis des letzten Jahres sind wir sogar 5-10% unterbewertet. Und wenn wir uns das auf Basis des Gewinnes anschauen, sehen wir ein ganz ähnliches Bild. Also jetzt könnte sich hier wirklich ein ganz genauer Blick definitiv lohnen bei Monolithic Power, jetzt aus dieser fundamentalen Sicht her gesehen. Wir sehen auch hier, dass die ganzen Scores sehr, sehr grün sind. Wir zahlen tatsächlich auch schon eine Dividende, die ganz nett ist, also über 0,5%. Auch die Margen sind sehr hoch. Wir sehen hier EBIT-Marge, Bruttomarge, Gewinnmarge. Die liegt bei 23,47%. Also es ist ein hochmargiges Businessmodell und das ist mir natürlich auch mal sehr wichtig. Piotrowski F-Score haben wir einen Score von 6 von 9 Punkten, also relativ akzeptabel. Und klar, der operative Gewinn und der Umsatz, der konnte hier langfristig sehr stark gesteigert werden. Ja, auf Basis der letzten 10 Jahre haben wir einen Return gesehen von 1100%. Also in den letzten 10 Jahren ist die Aktie wirklich richtig stark gelaufen. In den letzten 5 Jahren haben wir hier noch 250% und im letzten Jahr nur 2,75% Kursrendite. Da haben wir aber auch natürlich auch schon deutlich höhere Kurse mal gesehen. Wir hatten hier Allzeithoch über 950 US-Dollar ungefähr. Jetzt sind wir eben hier nur noch bei 570 US-Dollar, also starker Kurseinbruch. Die Dividende, die wird schön gesteigert, jedes Jahr hier seit 2017 erhöht und auch ein dynamisches Wachstum. Die Analysten gehen auch davon aus, dass es so weitergeht. Wir haben jetzt noch keine so starke Historie, also seit 12 Jahren wird jetzt hier gezahlt. Es soll aber so weitergehen laut den Analysten. Die sagen auch zu 59%, ja, das Unternehmen ist jetzt ein guter Kauf und 41% sagen halten. Keiner rät jetzt hier zum Verkauf unter diesen 11 Analystenstimmen. Und wenn wir uns die Performance im Vergleich zum Nasdaq anschauen, sehen wir halt auch, dass MPS den Nasdaq stark hinter sich lassen konnte in den letzten 6 Jahren. Das gefällt mir also auch sehr gut. Das gleiche gilt natürlich hier für den S&P 500 in Rot. Also hier könnte sich auch ein Einzelinvestment lohnen, wenn wir das jetzt hier mit einem der Benchmarks aus den USA vergleichen. Bevor wir jetzt uns den Chart anschauen und ich euch meine Meinung auch zur aktuellen Situation sage, kann ich dir hier noch den Broker Finanzen Net Zero empfehlen. Da kannst du jetzt hier 25 € Startguthaben für Neukunden mit meinem Link in der Beschreibung und einen ersten angepinnten Kommentar erhalten. Kann ich dir definitiv empfehlen. Es ist der günstigste Broker, den es gibt in Deutschland. Da kannst du echte Schweizer Aktien handeln, hast eine sehr schöne Statistik, schöne Portfolioanalyse mit drinnen, wo du die einzelnen Positionen nach Gewichtung sehen kannst. Kannst auch dein eigenes Portfolio filtern, zum Beispiel nach Nicht-Dividendenaktien, Dividendenaktien, ETFs. Du brauchst also nicht mehr solche Hilfstools wie zum Beispiel GetWin oder ähnliches. Das kannst du alles hier in dieser einen App abbilden und es ist auch für mich indirekt eine gute Unterstützung und danke auf jeden Fall. Schauen wir uns Monolithic Power Systems im langfristigen Chart an. Also ich muss sagen, der Chart gefällt mir sehr gut. Wir sind in einem so dynamischen Aufwärtstrend, der ist wirklich also durchaus erwähnenswert. Also ab 2011 sehen wir eigentlich hier, so bis 2021 war das Unternehmen ein richtig, richtig starker Dauerläufer ohne wesentliche Korrekturen. Dann hatten wir hier mal eine größere Korrektur bis 2023 und jetzt seit 2023 wieder ein etwas, volatilerer Anstieg und jetzt hier in den letzten 2 Monaten dieser starke Kursverlust, dieser starke Crash nach unten von den 950 US-Dollar auf 567 US-Dollar. Das ist jetzt ja eine Kurskorrektur von über 40%. Also das Unternehmen hat hier einen Kurs abgelassen in den letzten 2 Monaten über 40% und deswegen für mich jetzt natürlich auch sehr, sehr interessant. Als erstes jetzt mal hier, das ist der Monatsimpuls von 300 auf die 950 hoch. Wenn wir uns das anschauen, sehen wir, dass die wichtigste Zone hier bei 550 US-Dollar liegt, also rund um das 61,8er Fibonacci Retracement hier in grün. Und da haben wir die wichtige Unterstützungszone mit den Hochs aus 2021, 2022, aber auch 2023.
also wenn sich das Unternehmen hier stabilisieren könnte, wäre das ein wirklich richtig gutes Kaufsignal, wäre definitiv spannend hier für einen langfristigen Einstieg. Aber ihr dürft hier nicht vergessen, wir haben einen richtig starken Kursverlust jetzt nach unten, einen enormen Push nach unten, was den Kurs anbelangt, und haben zwei große Lücken aufgerissen. Also einmal hier oben von 900 runter auf 800 und dann sogar nochmal aufgrund dieser ganzen schlechten News, die jetzt da gekommen sind und dieser ganzen Gerüchte. Also definitiv meiner Meinung nach Stabilisierung abwarten. Wenn es hier einen schönen Boden gibt, der ja dann auch zu einem Kaufsignal führt, dann kann man da mal eine erste Tranche öffnen. Im Moment wäre das allerfrühestens über 617 US-Dollar. Selbst wenn wir jetzt sofort hier hochziehen, also wenn wir jetzt hier einen Push sehen, der jetzt vom aktuellen Niveau einfach so nach oben zieht und dann wieder runterkommt und diesen hier macht, dann wäre das schon sehr aggressiv, der Einstieg. Wir müssen hier immer den Boden im Vergleich zur vorherigen Bewegung beurteilen, und dieser Absturz hier nach unten, der ist wirklich sehr stark, und da reicht jetzt hier diese kleine Bodenbildung hier unten eigentlich noch nicht aus, um einen langfristigen Einstieg rechtfertigen. Aber wer da sehr aggressiv ist und dem das jetzt hier schon reicht, diese 616, 617 US-Dollar, der könnte da eine erste Position eröffnen, ist zumindest meine Meinung. Keine Anlageberatung, ihr handelt immer auf eigenes Risiko. Das Unternehmen ist auf meiner Watchlist. Ich würde mich tatsächlich auch trauen, hier mal eine erste Position zu eröffnen. Ich denke nämlich, dass jetzt diese Gerüchte rund um die Nvidia, um diese Nvidia-Ausschluss aus den Produkten, dass das jetzt eingepreist ist und dass da das Risiko jetzt eher minimiert worden ist, und selbst wenn dann eben das nochmal bestätigt werden sollte, glaube ich nicht, dass da nochmal so stark an Kurs nach unten abgebaut wird. Und sollte jetzt hier rauskommen, dass Nvidia weiterhin auf Monolithic Power Systems setzt, das würde natürlich dazu führen, dass Monolithic Power Systems hier einen starken Kursanstieg verzeichnen würde. Dann sind wir ganz schnell wieder hier oben bei 800, 850 US-Dollar, denke ich. Aber klar, wir haben jetzt hier wirklich schlechte Signale. Dieser Kursrutsch ist sehr stark. Wir brauchen hier definitiv eine gute Bodenbildung über mehrere Wochen hinweg, wenn nicht sogar Monate. Also jetzt hier ein paar Tage seitwärts laufen reicht nicht für ein gutes Einstiegssignal. Und ja, der nächste Widerstand liegt dann hier oben bei 670 und danach dann 800. Und die Kurslücken dienen eben immer auch als Widerstand, darf man auch nicht vergessen. Also wir brauchen hier eine Stabilisierung, und ich denke, dass wir dann in den nächsten Wochen und Monaten noch definitiv, wenn sich das alles hier beruhigt, gute Einstiegschancen finden werden. Ich werde euch da auch drüber informieren, wenn ich selber die Aktie in meinem Portfolio kaufen sollte. Das erfahrt ihr ja natürlich auch immer, wenn ich meine Videos dazu mache. Da habe ich übrigens auch letztens euch gezeigt, welches Unternehmen ich neu gekauft habe. Ja, MPR ist übrigens 0,88% Dividendenzahler im Moment und hat eine Marktkapitalisierung von 28 Milliarden. Und das KGV ist natürlich wirklich hoch mit 63 jetzt hier laut dem Time to Market. Und die Ausschüttung ist völlig in Ordnung. Das Wachstum ist sehr stark gewesen in den letzten Jahren. Also mir gefällt das Unternehmen gut. Wenn du dich da jetzt noch genauer dafür interessierst, dann schau dir das Unternehmen doch mal genauer selber an. Gerade auch Balance Sheet, Income Statement und so weiter. Das habe ich jetzt in diesem Video nicht mehr geschafft. Aber für mich auf jeden Fall langfristig sehr interessantes Unternehmen. Ist auf meiner Watchlist. Lass mich doch gerne wissen, was du davon hältst, und wenn dir das Video gefallen hat. Auf jeden Fall Daumen nach oben nicht vergessen, ist eine Unterstützung für meinen Kanal und für mich und zeigt mir halt auch, dass ihr euch freut über meine Videos und über die Arbeit und die Zeit, die ich hier reinstecke. Das ist nämlich nicht gerade wenig, aber es macht mir natürlich auch viel Spaß. Also vielen Dank für die Aufmerksamkeit, und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Ciao!